und Sexismus. Männer! Also los, Solidarität unter Männer! Du kriegst nachher auch ein paar Fotos. Ich möchte mich gerne für das fickerige Gebaren des Kollegen entschuldigen und mich selber der Philosophie zuwenden. Ich bin vor einiger Zeit mit einem Freund und Kollegen in den Gestaden des Statuenparkes Bad Muskau fürs Pütler spazieren gegangen. Und während wir dort so lang liefen, sagte irgendwann dieser den Geisteswissenschaften zuzuordnende Kollege: Sag, Freund, was glaubst du eigentlich, was so ein barocker Renaissance-Bildhauer gedacht hat, wenn der am Ende seiner prächtigen Löwenstatue ganz hinten noch die Hoden ausgemeißelt hat? Sogenannte Hodentricken. Ich hatte gar keine Antwort darauf, aber ich habe in den Archiven recherchiert. Und ich habe tatsächlich ein Kunstlied aus jener Zeit gefunden, das sich mit eben dieser Thematik beschäftigt. Und das würde ich aus gegebenem Anlass gerne hier vortragen. In einem Tag lag ich heute auf einer Wiese und mir kamen drei Gedanken, und zwar diese. Was, wenn ich ein anderer wäre und er wäre zum Beispiel ein Handwerker? So ein Bildhauer mit Atelier und Blaumann. Und genau an dieser Stelle fing mein Traum an. Ich sah vor mir, was ich da so alles forme. Dicke, alte, dürre und enorme Weiber, Leiber und Abstraktes. Immer wieder auch was Nacktes. Fleißig fraß mein flinker Meißel Auges Freud und Steines Geißel. Auges Freud und Steines Geißel. Ritter hoch zum Ross, ein gewaltiger Tross, auf der Suche nach einem Gral und einem günstigen Schloss. Und die Szenen, in denen sie die Bösen töten. Doch mein Hauptmotiv, das waren die Löwenklöten. Löwenklöten, Löwenklöten, überall waren Löwenklöten. Manch Detail geht bisweilen beim Dösen flöten. Aber keins in einem solchen Traum voll Klöten. Keins in einem solchen Traum voll Klöten. Große, runde, pralle, kleine baumelten am Oberbeine. Ungezählt behauener Steine. Vielleicht denken sie jetzt gerade Iwi. Geschmacklos, denken sie halt schnell an Kiwi. Geschmacklos, denken sie halt schnell an Kiwi. Obst, Geleben, ein Apfel in Eden, König Holofernes und sein Kopf daneben, Herkules in höchsten Nöten, umrahmt von Löwenklöten. Und die Geldgeber mit dem Vermögen knöterten, dass sie von diesen Obszönitöten erröterten. Welchen Anblick doch auch einmal ein paar Mösen böten. Aber nö, ich modellierte lieber Löwenklöten, Löwenklöten. Überall waren Löwenklöten, dort die Engel mit den pompösen Tröten und dahinter Löwenklöten. Halt geschafft. Kündet Freud im Traume mir sein Votum. Diese Hoden stehen symbolisch für ein Skrotum. Und erscheint es auf den ersten Blick nicht so dumm, ist es andererseits auch irgendwie kein Novum. Und der Zeitenwandel lebt, unser Kleid und bald schon lebt. Selbst mein Schlachter als politischer Veganer. Und der Löwe fliegt kastriert in die Sahara. Dicker Hoden sagt gleich König, ach, das war mal. Dicker Hoden sagt gleich König, ach, das war mal. Schweißgebadet wacht ich auf, schaut kurz nach und atmet auf. Sie waren da, doch sie verhielten sich still. So wie auch ich es von heute an halten will. So wie auch ich es von heute an halten will.
Und dahinter Löwenglöten. Und dahinter Löwenglöten. Und dahinter Löwenglöten.